Ist das Schnarchen gefährlich? Das war die Frage bei Herrn Osas. Er leidet unter obstruktivem Schlafapnoe-Syndrom. Die Antwort lautet, ja, sehr gefährlich für das Herz-Kreislauf-System. Wenn Sie deshalb zum Arzt gehen, wird der Arzt mit Ihnen folgende Punkte besprechen. Bismillah, jetzt zu den Beschwerden. Müdigkeit. Haben Sie Müdigkeit bemerkt? Seit wann besteht die Müdigkeit? Ist es dauerhaft da oder kommt und geht sie? Ist es schlimmer geworden? Essen Sie gut? Schlafen Sie gut? Schlafstörungen. Haben Sie Schlafstörungen? Seit wann? Problem beim Einschlafen oder Durchschlafen? Schlafen Sie auf dem Rücken oder auf der Seite? Schlafen Sie allein? Hat Ihr Partner lautes Schnarchen oder Atemaussetzer bemerkt? Gibt es Auslöser, zum Beispiel Albträume, Schmerzen, Atemnot, nächtliches Wasserlassen? Bismillah, Atemnot, Husten oder Pischen. Ausschluss von ACS, Lungenembolie, Schluckbeschwerden, Haarausfall. Akutes Koronares Syndrom, ACS. Wie oft treten die Atemnot auf? Wie lange dauert sie? Haben Sie Herzrasen oder enge Gefühl in der Brust bemerkt? Schwitzen Sie mehr als gewöhnlich? Wie viele Kissen benutzen Sie beim Schlafen? Können Sie flach liegen, ohne Atemnot zu bekommen? Hatten Sie früher Thrombose? Haben Sie lange Reise gemacht? Schluckbeschwerden plus Haarausfall. Haben Sie Heißigkeit oder Schluckbeschwerden bemerkt? Haben Sie Haarausfall bemerkt? Bismillah, nächtliches Wasser lassen. Müssen Sie nachts häufiger urinieren? Haben Sie Schmerzen oder Brennen beim Wasserlassen? Wie sieht die Urin aus? Haben Sie vermehrter Durst? Morgendliche Symptome. Haben Sie trockener Mund? Atmen Sie durch Mund oder Nase? Haben Sie tagsüber Schlafstörungen oder Schlaffähigkeit? Haben Sie Konzentrationsstörungen? Haben Sie morgendliche Kopfschmerzen? Der zweite Teil wartet schon auf dich.